Kontraste zwischen Liebe und Krieg. Kontraste zwischen Heldentum und Sicherheit. Kontraste zwischen Liebe und Sicherheit, zwischen Heldentum und Krieg. Kontraste zwischen Freiheit und Gleichheit, zwischen Glaube und Überzeugung. Kontraste zwischen Himmel hoch jauchzend und zum Tode betrübt. Kontraste zwischen Sprache und Musik. Kontraste zwischen Violence und Violins. Ensemble Contraste spielt Egmont.